Ja, Leute, selbst im Winter lässt sie mir keine Ruhe. Die tibetanische Wildente getarnt als ja, schleswig-holsteinerische norddeutschen Ente. Ne? Ich hoffe, man erkennt sie. Jetzt versteckt sie sich gerade im Schilf. Oh, jetzt kommt sie raus. Wie das Kriegsschiff Bismarck fährt sie hier durch den Winterkanal. Ja, ganz unschuldig tut die tibetanische Wildente. Hat wahrscheinlich schon 4 Torpedos im Wasser. Ne? Und wer weiß, ob sie U-Boot-Begleitung hat im Konvoi. Bei arktischen Verhältnissen, du, wer weiß, ne, ob sie nach Neuschwabenland tuckert. Das kann man alles nicht sagen. Oh, da ist die zweite. Habt ihr das gesehen unten? Da ist der Kopf von der zweiten. Seht ihr das? Ja, ja. Das wäre jetzt ein Hinterhalt geworden. Wäre ich da jetzt hingegangen, wäre die zweite so an der Erhebung hochgejumpt und hätte mich direkt mit so einem Roundhouse-Kick nach Venezuela verballert. Aber gut, da gibt es leckeren Rum. Da wollen wir nicht so sein. Wie gesagt, Leute, die tibetanische Wildente auch im Winter eine bedrohliche Gefahr, ne? Weil die einfach überall ist. Ne? Jetzt verstecken sie sich. Aber wie gesagt, Leute, die tibetanische Wildente, seid auf der Hut. Ne? Man weiß nie, wo die das nächste Mal auftauchen, die tibetanischen Wildenten. Ne? Da muss man wirklich vorsichtig sein. Ne? Das sind ja elegante Tiere, ne? Aber auch gefährliche Tiere. Ne? Die sind so wie... Ja, so wie Mücken, so wie Bienen halt, ne? So, die können halt gefährlich sein, aber auch ja, nützlich sein, ne? Ja. Habt eine schöne Weihnachtszeit, ne? Frohe Weihnachten. Weihnachten ist bald, Leute. Denkt an Survival Willi. Frohe Weihnachten. Und Katzi wünscht euch ebenfalls ein schönes, ruhiges Jahresende. Auch wenn Katzi die tibetanische Wildente überhaupt nicht mag. Ich kann mir auch gar nicht sagen, warum. Aber gut. Survival Willi wollte euch nur noch mal darauf hinweisen, auch im Winter, seid auf der Hut, die tibetanische Wildente ist überall, ja. Sie sieht nett und friedlich aus, aber die kann auch anders. Also Leute, ne? Im Blackout-Fall nicht die Ente streicheln.